वंदे गुरुपद्वंद्वं भक्तमिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यो पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति पदे देवी सत्ववत्तयी नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य ध्येयं सदा परिभवग्नमविष्टदोहं तेथास्पदं शिवभिरिञ्चनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पनुतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुजित किमपि गपवधूष्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्ष विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्वभानुभाग। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयसंवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। शरीरं वसु विज्ञानम कर्म गुणान असूनो गुरुवार्थिधारे जस्तु सशिष्य नेतरस्थितः। शरीरम वसु विज्ञानम
karma gunano asuno guruvarte dhare jastu sasisyaha naitara sritaha. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru told, Diksha bedeutet, dass man wirklich Tattva-Gyan im Herzen entwickelt. Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada sagt, es gibt auch sogenanntes Diksha, aber das ist nicht dasselbe wie wirkliches Diksha. Das ist ein großer Unterschied. Jagadguru speaking, that so-called Diksha and original Diksha, das wirkliches Diksha und sogenanntes Diksha, das ist nicht dasselbe. By so-called Diksha, you cannot get right in Guru Seva. You cannot sogenanntes get Diksha, right das verhilft dir nicht wirklich zu Guru Seva oder Bhagavad Seva. I mean the acting of Diksha, so-called Diksha, cannot give you right to Das ist do das sogenanntes Zuschaustellen von Diksha. Das erlaubt dir nicht, die Vigraha zu verehren. Du hast auch nicht einmal die Möglichkeit zu kochen für Bhagavan oder Archana auszuführen. Guru Seva ist nicht möglich. Und du kannst auch sagen, warum? Ich habe doch Diksha genommen. Doch Einweihung. Then what I can do? I have taken Diksha then, Prabhupada speaking, you can develop some Sukriti. Prabhupada sagt, oh, das bringt da höchstens ein bisschen Sukriti. Only and only you can develop some Sukriti, nothing else. So, nicht viel mehr kannst du machen. In the name of Diksha, in dem Namen von Diksha, we are going to approach some so-called Guru, this, that. Gehen wir zu sogenannten Gurus, aber ohne, dass wir wirklich tanzen, alle wissen, Divya-Gyan von dem Guru bekommen, dann kann man nicht sagen, dass Guru jetzt perfekt ist. Diksha ist ja wirklich ein langer Prozess. It can go on perfecting, it can go you're perfecting your inside. Submission 100% should be there. Then Diksha is 100%. So, es ist ein Reinigen vom Herzen und 100%ige Hingabe zum Gurudev. Und der Gurudev muss auch ein Satguru sein. Und das ist nicht für nur 2 Tage, sondern unsere Hingabe muss für immer da sein. Es ist nicht so, dass man sagt, okay, heute gebe ich mir hin und dann macht man das nimmer nach einer gewissen Zeit. So, er sagt, das ist für immer, die Beziehung zwischen Guru und Schüler ist für immer. Für Mayavadis ist es, deren Hingabe, die ist nicht perfekt. Die haben eine andere Vorstellung. So, die sagen, deren Einstellung ist, sie können Diksha nehmen, okay, für eine gewisse Zeitspanne. Sadhu kanam hitarthayo brahma rupa kalpana. According to their bhajan procedure, this is their bhajan procedure, what to speak. They speak sadhu kanam hitarthayo brahma rupa kalpana. They cannot realize, they don't like to realize the eternal feature. So die Mayavadis wollen nicht die Ewigkeit von Bhagavan realisieren. Die geben auch nicht zu, dass Bhagavan und Gurudev ein ewiges Swarup haben. So warum kommen sie dann, um Diksha zu nehmen? Deren Diksha ist nur für eine gewisse Zeit. Only for the time being they are taking Diksha. After that, when they become Brahma, then what Guru? Who Guru? I myself become Brahma. Und nachher, sobald sie die Stufe von Brahma erreichen, was ist dann? Dann brauchen sie ja keinen Guru mehr. So, das ist ein falsches Konzept. When I can attain, when I can the platform of Brahma, die sagen, sobald wir die Stufe erreichen von Brahma, when I can become Brahma, then no news what I can do.
dann ist kein Zweck, hat Guru auch keinen Zweck mehr, aber das ist komplett falsch. Is false diksha. That's why they are taking diksha, is false diksha. It is not at all So diksha. deren Diksha, das ist Because nicht they are wirklich not going to Diksha, get das ist this falscher vocab. Diksha. They are not developing diksha. Only false thing. I am Brahma. Brahma aham badana parifullano jaro motino kim etano sachamo vishara shamatyano naro posuno na kesanchit ahoho milito gauru mithu. Still today, they are not going to keep up Nityananda and So, Prabhupada Saraswati sagt, I am dass Brahma. diejenigen, die They haben are bis loved. heute noch nicht die Kripa, die Barmherzigkeit vom Gauranga bekommen, die was This sagen, is their oh, sie sind Brahma, diksha. sie sind Brahma, sie haben die Stufe von Brahma. And if you never mind, So, das ist deren Diksha, aber unsere if you never Diksha, mind, I can speak the truth. er kann, At present, wenn wir nichts our dagegen haben, taking kann er diksha über is die more or Wahrheit less sprechen. like Mahabharata. So, We unsere have Art no von faith in Diksha Gurudev, ist 100%. heutzutage No faith in Bhagavan, no faith in Dham, no nothing. Only you are taking kommt diksha. nahe zu dem If you Konzept never von die Mayavadi-Sache. Our diksha is almost, like that. Because we have no faith in Guru Vishnu. Weil eben kein wirklicher Glaube da ist in Guru und Vaishnava. So Prabhupada speaking, this kind of diksha Und cannot Prabhupada give you sagt, dass die Dibbogyan. Art von Diksha kann der nicht wirklich ist, Unnecessary. die wir gern This kind ganz of und alles diksha Wissen geben. cannot give you Dibbogyan. What to speak about Dibbogyan? On the contrary, there is every possibility that you can develop some aparat. Because you can say, I have taken diksha. I have taken diksha from Die Prabhupada. Möglichkeit, Bhaktisiddhanta. You know? du kannst sogar auch I'm nur the dein disciple of Ego Prabhupada. erhöhen, indem du sagst, du hast von dem und dem großen Vaishnava Einwirkung genommen. Ein wirklicher Vaishnava A sagt genuine niemals disciple, such a sowas, dass er disciple. von, oh, er ist von You don't Bhaktisiddhanta know the eingeweiht symptom worden. of actual disciple. So ein actual wirkliches Siddha. Schüler wird niemals sowas sagen. Such a great personality inside his heart. He never liked to misuse So die the Vaishnavas, reputation die of wirklichen Gurudev. Vaishnavas, die wollen niemals von Gurudev genuine irgendeinen Nutzen devotee- daraus ziehen. A genuine von der devotee Verbindung. never like to misuse So, the wir wollen das reputation nicht of- verbrauchen. If I like Den to- Ruhm von if I Gurudev like zum to- Beispiel. if I like to use the reputation Wenn du den Ruhm of von Srila Gurudev Prabhupada nützen and willst, von Bhakti Prabhupada, Pramod Bhakti Puri Pramod Puri Goswami und so weiter, I would be punished. dann wirst du sicher bestraft werden. To use the reputation of Gurudev So, and Vaishnava, Bhagavan, not Um den Namen zu verwenden, für das, dass du deinen Namen machen kannst, for your das sensual ist gratification. wirklich was ganz It's not good. Schlechtes. This way, Prabhupada speaking, actually, genuine Sishya is such a great personality that when he is going to do when he is going to speak Harikatha, when he is going to show his own efficacy, own Siddhanta Vichar, then you don't know. Und Gurudev, You wenn don't know who is this Guru. When you are hearing one von einem Schüler zum Beispiel genuine wirklich disciple, sieht, it's powerful, die just like Etikette fire. If you look at any Vaishnava, you can see und what a like sein magnet. Benehmen und alles. It's so attractive, is looking, speaking. Und du is schaust not auf a matter ihn of und joke. fühlst dich anziehend und er ist He is going to follow schön zum perfect Anschauen. Brahmacharya. Er folgt wirklich dem Perfect Pfad, perfekter Brahmacharya, Brahmacharya. Anugatya. That's Und why Guru so Anugatya. Deswegen ist es so kraftvoll. genuine disciple, Ein what is the wirklicher symptom? Schüler entwickelt die When he is Kräfte. speaking Harikatha, when he is speaking Siddhanta Vichar, Wenn ein wirklicher Schüler Siddhanta spricht und Harikata, wenn er seine perfekte Etikette aufzeigt, nachher you can ask, who is this Gurudev? fragst du denn vielleicht Who sogar, is that sadhu? wer Who is this Gurudev? So von wem ist powerful. er eingeweiht? You Wer ist der Gurudev? Du kriegst dann Interesse, um nachzufragen, wer der Gurudev ist. Aber von einem wirklichen Schüler, weil ein wirklicher Schüler hat so einen exklusiven, ausgezeichneten, feinen Charakter. Develop one question. How he is so powerful? Where from he is getting? Who is his Gurudev? You can try to get identity. And false Sishya,
false disciple, what can... You know, I am the disciple of Prabhupada, Bhakti Siddhanta, I am the disciple of Sridhar Goswami. So, und der falsche Schüler, der sagt, oh, er ist der Schüler von dem und dem, von Bhakti Pramod Puri Goswami und von Bhakti Siddhanta. So, er will dann Eindruck geben, von vornherein schon, oh, das ist der Schüler von dem, von der und der Person. This way, we can never make any progress in our life. So, in dem Fall kann man keinen Fortschritt machen. Or you leave your bhajan. Because satsanga and asatsanga cannot go together. Satsanga und Asatsanga funktionieren niemals If I go zusammen. on speaking what is asatsanga, you So can go wenn mad. For 1 Babaji year, I Maharaj can go on speaking. sprechen wird für ein Jahr, How was alles different way you can get Satsanga ist. You think Nachher you are not doing asatsanga. You are doing satsanga. wir denken, dass wir nicht in Asatsanga But sind, aber in Wirklichkeit But your progress of bhajan can speak, you are doing perfect zeigt satsanga. unser Bhajan auf, dass wir If you are eigentlich going to do nicht satsanga, in both perfekter asatsanga, Satsanga then sind. you cannot get. Prabhupada speaking, to do So satsanga Prabhupada means, sagt, to do satsanga means to take resolution. dass wenn du in Satsanga bist, dass du wirklich, du nimmst sozusagen das feste Gelübde, dass du sagst, du hast jetzt nichts mehr. Die interessiert Asatsanga nicht mehr. That you must do satsanga. And Prabhupada speaking, automatically, it is an automatical factor. If I am Also doing Prabhupada sagt, es satsanga, ist that automatisch. means obviously, if I am doing Wenn du in satsanga, Satsanga bist, then obviously, surely, I mit am going to Sicherheit do asatsanga. Because asatsanga hast du satsanga auch can keinen Kontakt mit Asatsanga. The sloka Wenn I wirklich started with Satsanga hast. is very, very important sloka. Weil es mit dem angefangen ist auch ganz ein wichtiger Vers. The sloka I started with so Mit dem important Vers that angefangen. you can understand In dem Vers kann man what verstehen, should be the quality of a was die genuine Qualität von einem wirklichen Schüler sein soll. disciple. A genuine disciple Ein wirklicher going Schüler, to give his body, speech, der and gibt seinen mind, Körper, money, seine belongings, Sprache, or whatever. sein Hab und Gut, alles gibt er Saridam vasu vijnanam karma gunano asuno zu den Füßen von gurvati Gurudev. dhare jastu sasishaha naitaras Itar, when it's just opposite symptom. Itarasrita means just opposite symptom you can see. 100% he can pass lecture, he can speak anything. It's not disciple. So, es gibt beim Schüler, die A was genuine meinen, disciple okay, means sie by doing können Guru über Seva, Philosophie Guru Seva, sprechen und Guru das und Seva, das, Guru aber Seva, das hat he nicht, become nichts zu heißen, dass er wirklich Guru. ein Schüler ist. Sondern derjenige, der was mehr If und mehr Guru Guru Seva Seva leistet, not going mehr to und make mehr, you Guru, derjenige you wird are wirklich ein logo, Guru. I mean, you are busy with my, understand? So der Guru If wird die dann Guru auch Seva zum Guru not machen. going to elevate Guru Seva erhöht die zum Guru. If Guru Seva not going to elevate, then surely I am not going Guru Seva. Wenn das nicht der am Fall ist, doing nachher machst du nicht wirklich Logu Guru Seva, Seva, führst du Maya nicht wirklich Seva. Guru Seva, Maya sondern Seva. gehst eher Maya Seva Knowingly nach. or unknowingly I am Bewusst doing oder Maya Seva. unbewusst Otherwise vertiefst du not in Maya Seva. Because Guru Der Seva illusionierenden Energie. can make you Guru Seva macht die wirklich zum It Guru. matters little So, whether es you are ist ganz Grihastha, egal, ob du Gehashta Vanapastha, bist, ein Haushälter, Brahmachari, Vanaprashta, Brahmachari oder Sannyasi. It matters little whether you are So, Shudra, das macht nicht viel, you ob are du Shudra bist, Vaishya, Vaishya, you are Kshatriya. Vaishya, Kshatriya oder It Brahmana. matters little. So die ganzen If I say Klassifizierungen, you are staying in German, you cannot das hängt bhakti, nicht then ab I am mit dem. idiot. So wenn du sagst, okay, du I'm bist Indian vielleicht in number one. Deutschland und du kannst Bhakti nicht erreichen, dann Because ist das falsch. Hari Bhajan Hari is Bhajan the natural symptom of your Atma. ist die natürliche Your Funktion Atma von der can take Seele. birth in German, So der Atma Australia, kann America, Geburt nehmen in wherever. Australien, It matters, but I'm Amerika, doing Deutschland Bhajan. und so weiter. Aber wenn derjenige Bhajan macht, I already told. dann kann er mit Bahavo 100% auch padam Erfolg haben. praktya trashto kaya dhava dayoho vishvarva balirvana mayaschatha vibhishanaha shugriva hanimana niksho gajo griddha vanikapata. So many I spoke. But you cannot remember. So, er hat über das alles schon gesprochen. You are a civilized man, you are educated, you are so elevated. Even a monkey, even a bear, even a Sogar bird, they can Bären, get Jatayu. Affen, Jatayu, I can today explain in Hindi Adler, Katha, die haben because alle English Katha topics is different.
Today I can speak. How possible? Die haben alle Bhakti Jatayu, erreicht in the den great tierischen Bard, Lebensformen. Jatayu, the great Bard, Sampati, his brother. Sampati is brother of Jatayu. Jatayu is a great personality, though bird, but is much more So elevated Jataya than me. ist ein Vogel, aber I am a er small hat ein creature. höheres But Bewusstsein is a great, his bird. als wie He wir. wanted to serve Ramchandra. Er wollte Even the Ramchandra squirrel dienen. Sogar das wanted to Eichhörnchen help Ramchandra wollte to- Ramchandra helfen, die He is Brücke more zu bauen. elevated than me. So, wir sind auf einer höheren Stufe wie wir. Was ist unsere More Position dazu? You don't realize. Und Because wir it's very realisieren das important. nicht. What to speak about a human being? Even birds and beasts, they can also get bhakti. So, nicht nur Menschen, sondern They can also Vögel, get Tiere, Asura. alle können sie They Bhakti can- erreichen. Demon. Sogar they can- Dämonen. There's a magic spell of satsanga. Das ist der You are not Zauber paying von attention to my Satsanga. word. How important Satsanga this, ist so how wichtig. important this satsanga is. I cannot Satsanga ist make das you Wichtigste im understand. spirituellen Leben. It's my fault. So, er versucht uns dauernd, das So, verständlich zu Guru machen. Seva is Guru Seva. Guru Seva and Logu Seva can go both together, impossible. I cannot believe. So Guru Seva und Wherever Logo you Seva, die stay. kann ich nicht parallel verlassen. Es funktioniert Wherever, nicht. maybe you are staying Du in dienst lecture entweder country. deinem Gurudev But you oder are der doing very illusionierenden Energie. All your surrounding, all opposite circumstances, but you concentrate onto a lotus feet of Gurudev. So ganz egal, wo du Then auf der you Welt can bist, feel wenn du dich auf die that Lotusfüße you von are Gurudev leading konzentrierst, exclusive life. I know. nachher I bist du auch immer mit ihm know that you verbunden. are surrounded by some negative. I know. But if you are successful, Okay, der concentrate Gurudev your weiß, mind dass wir in onto einer a lotus Situation feet of sein, Gurudev, you can feel mit eigentlich some negativen exclusive Umständen, die environment. Umgebung, Bhajan. und es That is the kann uns Schwierigkeiten in unserem The Bhajan moment geben. your Aber mind is du kannst dich auch scattered, dort, wenn du dort auf die little Lotusfüße von Gurudev konzentrierst, then you can und hast discover du seine yourself in Verbundenheit. the midst of countless problems. Eben, du darfst niemals die Try to Lotusfüße von concentrate. Gurudev vergessen. I promise you, Konzentriere dich auf seine Lotusfüße it is my und dann promise to sagt you. Babaji Maharaj, er verspricht auch, du wirst 100%ig Erfolg Krishna haben. Bhagavan not going to pass lecture to anybody. Krishna Bhagavan sagt keine Sometimes you think, sogenannten trockenen well, Krishna Worte giving lecture. No. oder dass er Lecture means was auf einen Vortrag macht. without the backing of Acharan. Lecture means Sondern Krishnas Worte without the backing of Acharan means sind speaking praktische Worte. I am speaking something. Without the backing of my Acharan. Lecture means So einen without the Vortrag zu backing of halten Acharan, I am bedeutet, speaking dass du something eben which is like a drama. Tomorrow I can discuss. du sprichst was über That is ein called Thema, aber du haltest es selber But my nicht ein. Gurudev told, never try to pass lecture. Never So, give lecture to der anyone. Gurudev sagt, versuch Never ja give nicht lecture. irgendwem Try einen to follow Vortrag zu machen, yourself. sondern folg du selber Your zuerst lecture das, was du Can sagen willst. destroy yourself and the whole world. Ansonsten To whom you are going to zerstört speak. dein Vortrag People dich selber und die ganze people Welt. become angry with me when I speak this way. People become angry when I speak this way. I'm speaking about the absolute truth. I'm not making any story. It's So a Babaji Maharaj perfect sagt, bhajan. Leute werden This ärgerlich, way wenn er so we spricht, can aber er perfect sagt, das ist No alternative way. die absolute What Wahrheit. I'm So, speaking. und da kommt man nicht drum Bhagavan herum. Sri Krishna already declared. Bhagavan Sri Krishna hat auch gesagt, Puman Purno Prasantai. By the mercy of Gurudev, you can believe 100%. By the mercy of Gurudev, if I am uneducated, I am a fallen soul. so Still, egal ob du if gefallene I am Seelen going to get bist, Guru Kripa wenn du Guru Kripa then I als can Gurus convert Barmherziger the whole kommst, dann world kannst du die ganze Welt out of my love, not with show. erobern. Love is Nicht mit mightier dem than Schwert, sword. sondern mit Liebe. You can get out one sword to kill me. Okay, es kann schnell einer I can conquer. über andere Kontrolle haben mit By dem the power Schwert. of sword, you can try to conquer the whole world. But you don't know. The way Aber shown durch die by Macht Chaitanya des Mahaprabhu Schwerts is the way ist of es love. nicht der Weg. Und der Weg, was You aufgezeigt think worden I'm ist von criticizing, Chaitanya Mahaprabhu, das But ist I der can Weg der promise I'm Liebe. not criticizing. I love you, that's why I'm speaking this way.
Otherwise, I could avoid you and take only your money. I could cheat you. That's called Jiv Hingsa. It's called Jiv Hingsa. I could do it very easily. Der Bhante Maharaj sagt, viele This können point I can discuss tomorrow. That how I am trying Menschen to abzocken, show you, indem sie die Wahrheit eben nicht sagen und schlussendlich nur den whereas Schüler ausbeuten some wollen. group think I am enemy. That I can discuss some point very important. I request them try to feel my heart. Not only hear only sound and make one Siddhanta. Guru Runugrahenaivo Puman Purno Prasantai. This we see already I discussed yesterday. Krishna speaking only and only by the mercy of Gurudev I can cross over this material world. So Krishna I sagt, want nur to durch die speak about Barmherzigkeit von crossing a Gurudev material kann man world. It is den not a big thing. Ozean überqueren. Not big thing, yes. Den Ozean überqueren, When sagt I er, am ist nicht eine going to große India, Sache. Gurukipa, it is not a Wenn big du issue. Gurukipa I can hast, cross, dann yes. ist It's das simple thing. This keine way I große can Sache. Den Ozean kannst du leicht überqueren. Anjo means very easily. I am speaking about Tattva Gyan. Er spricht über Tattva Gyan. And Tattva Gyan, you can get full Tattva Gyan. Dass du You wirkliches can get Tattva Gyan established vom in Gurudev Nitya Seva. bekommst und du You etablierst can get welche in Nitya established in Seva, Nitya Eternal Seva. in deinem ewigen That is my Dienst highest zu benefit. Krishna. I can cross over the after So crossing den what I can do. Ozean zu überqueren, der Material, okay, aber I was can machst du cross over danach? a material world after crossing what I can do. So, was What macht is man your- dann, what is nachdem your man die target? materielle Welt I can überquert sit hat? Was doing ist der next Ziel to danach? nothing. Und kannst sitzen und nichts I machen. can sit doing next to nothing. What use crossing material world? Eh? So, Pashupakya hoye thaki swarge ba niroye Pashupaka tabo hoye bhakti thaki rahu swarge ba- bhakti vinodo hidaya. Das ist ein Lied von Srila Bhaktivinoda Thakur, der sagt, They can also get dass Bhakti. auch Vögel und Tiere, die But können Bhakti auch Bhakti any erlangen. condition Bhaktivinoda Thakur I sagt, reach okay, it lass at mich in any irgendeiner condition, Form geboren beast werden, on bird, als in Vogel, course als of my Tier child, oder was in auch important immer. word. It is my request, Prabhu. Aber meine Bitte ist, meine einzige Bitte ist, Your bhakti should be there inside. I never dass mind. zum I höchsten never Herrn mind. Bhakti According da to my sein karma muss. fall, I am Was going für to take Form birth auch and ist, das beast. ist ihm egal. Vielleicht auch wieder tierische Form, aber er will That is my request. Liebe und Bhakti im Herzen haben zum höchsten Herrn. Yesterday I was discussing Krishna joking with Sudama. My friend, perhaps you are bringing something from your home. I know. Gestern hat Krishna mit dem Sudama gescherzt und hat ihn gefragt, oh, You are my friend. The friend became du hast doch was very mitgenommen ashamed für mich von zu Hause. because he is very Der poor. Freund, der hat sich schüchtern What to gefühlt, bring? No weil er money, arm no ist, weil er position, hat nichts nothing. gehabt, wirklich, Only nur ein Krishna. bisschen einen flachen Reis, was ihm die Frau gegeben hat. Only Krishna prema, no money, no position, nothing. Nobody care. Ah, useless. Brahman, no money. Yeah, useless. But he is having Krishna Bhakti, the topmost property. Das kori deho more beton prem dhan. Mahaprabhu speaking. Mahaprabhu praying to Krishna. Mahaprabhu betet zum Krishna auch, Prem Dana, der Jivan. Mahaprabhu teaching us, Mahaprabhu himself Krishna. Going to teach us Mahaprabhu selber lernt und that my life is dass das useless. Leben wirklich Very wertlos poor I ist am. und dass er arm ist ohne Krishna You Prema. make me your servant and give me salary Mach mich zu deinem Diener und or that you das einzigste love, prema. Lohn, was ich Prema is kriegen my will, ist salary. Prema. I like to Der get Prema salary. ist das einzigste, was ich genieße, haben will. Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu speaking. Prem dhan bina. Prema, I have Dana, no Vina. poverty, I am Der penniless. Jivan, er sagt, er hat Prem dhan kein bina. Prema. Vyartho daridra jivan. Er ist arm. Das kori beton So more. ohne Deho Prema prem ist man wirklich arm. Mahaprabhu never going to buy anything from market because no money. Mahaprabhu kauft nichts vom Markt, er hat kein Mahaprabhu Geld. is not going to market. Mahaprabhu ist ein Even Sannyasi. in Gaurila, Und auch im Mahaprabhu in Gauralila. Navadvip, hey, you have any nice clothes? Ah, yes, it's way. After that, hey, at present I have no money. Im Gauralila no money, auch. you go. Da geht er nach Navadvip und fragt die Kleiderverkäufer,
er möchte gern das wann, aber er hat kein Geld. So, und dann geben sie ihm aber die Sachen. Ein anderen hat er gefragt, gib mir eine Muschel, ich würde eine Muschel brauchen. Und okay, ich habe eine, das ist die beste in meinem Shop. Und nachher sagt man aber, er hat wirklich jetzt momentan kein Geld mit. Okay, nimm sie mit. So, alle haben ihm die Sachen gegeben, ohne dass er Geld zahlt hat. Und wo Mahaprabhu Sannyasin genommen hat, im Leben stand das Wandermönch, hat er auch kein Geld. Er hat nichts mit sich, kein Geld. So, er kann auch nichts kaufen. Was kann er kaufen? Und eines Tages, wo Mahaprabhu nach Vrindavan gegangen ist, er hat Darshan genommen in Vrindavan. So dort, eines Tages ist er dort gesessen in die Wälder von Vrindavan und hat chanted, Hare Krishna, Hare Krishna. Und in der Zwischenzeit ist ein Kshatriya gekommen, der hat den Fluss überquert und ist zu ihm gegangen und hat den Sannyasi gesehen. Oh, den Sannyasi hat ihn noch nie dort gesehen. I never see this kind of sannyasi in my life. What a kind of sannyasi, so glamour. Oh my God. Mahaprabhu sitting in Imlitala. Mahaprabhu sitzt in Imlitala und chantet and that dort. Krishnadas just crossing the river. By the by I am speaking. You can laugh. Und Krishnadas überquert den Fluss. By the by I am speaking. Actually, Krishnadas crossing the river and coming to this side of and seeing Imlitala. Und er hat Imlitala gesehen. Oh, and sannyasi. Und er hat den Sannyasi dort gesehen. Oh, ganz ein strahlender Körper, was der hat. Und dann hat er sich verbeugt vor ihm. After that, Krishna speaking. Today, when I break my dream, Nachdem Krishna das gesagt, wenn er seinen Schlaf heute unterbrochen hat, bevor er seinen Schlaf aufgemacht hatte, ist er in seinen Traum gekommen. Er hat ihn noch niemals zuvor gesehen. Er hat ihn im Traum gesehen und hat dann den Schlaf war gebrochen durch den. Krishna Das sagt dann, bitte mach mich zu deinem Diener, ich will dein Diener werden. Und Krishna Das ignoriert seine Frau, die Kinder und er bleibt mit Mahaprabhu. So, er kann nicht mehr sich umdrehen, er will nicht mehr zur Frau oder zu den Kindern zurück, sondern er will mit Mahaprabhu und Chaitanya zusammen sein. Und nachher macht er mit ihm Parikram. Mahaprabhu ist ganz so groß und geht ganz schnell und große Schritte. Und die Devotees, die kommen ein bisschen später, die sind nicht so schnell. Und in der Zwischenzeit ist auch Brajavasi mit Joghurt. Der hat einen Topf Joghurt auf dem Kopf, das was er tragt und den Fluss überquert. Es ist zum Verkaufen des Joghurt, damit er Geld kriegt. So vor den Fluss überquert hat er Mahaprabhu gesehen. Und dann fragt er ihn, oh, magst du ein bisschen Joghurt kosten? Magst du ein bisschen Joghurt trinken? Und Mahaprabhu sagt, ja. Oh, wie kannst du trinken? Du hast ja keinen Topf bei dir, nichts. Du chantest immer die heiligen Namen. So, wenn du zustimmst, nachher kann ich trinken. Und der Verkäufer sagt, du hast ja kein Glas und keinen Topf und nichts. Und nachher sagt Mahaprabhu, gib mir doch den Topf. Und dann hat er den ganzen Topf genommen und dann trunk. Und dann hat er alles austrunken und nachher hat er ihm den Topf zurückgegeben.
Mahaprabhu, du hast doch niemals gesagt, dass du Geld brauchst. Der sagt dann, oh, jetzt musst du aber was zahlen. Aber Mahaprabhu hat gesagt, er hat kein Geld. So, bald, aber die Devotees kamen hinter mir und wenn, sag einfach meinen Namen, dass Sri Krishna Chaitanya, der hat alles getrunken und nachher sie werden Geld geben, sie werden da das Geld geben. So, when somebody going to offer something out of love, Mahaprabhu penniless, and here we see that Brahman is also penniless. Brahman is also penniless. So Mahaprabhu hat nie Geld bei sich gehabt. Auch der Brahmana Sudama hat kein Geld mit sich. Und wo ihn jetzt der Krishna gefragt hat in Dwarka, oh, du hast doch sicher was mitgebracht von zu Hause. Und der Brahmana ist aber ganz schüchtern. Und weil er nur ein bisschen flachen, gebrochenen Reis mitgebracht hat. So er denkt sich, wie soll er das jetzt geben? So, weil das ist ein großer Palast, wo Krishna wohnt, und dann, wenn er jetzt das ausrückt, den flachen Reis, das ist, er schämt sich. So, Sisukvacho sa ityam dijamukshena shaho sankathayan harihi sarvabhuto mano vigyaha smayamanu vacha. Very with smiling mood, with joking mood, speaking, Brahmanam Krishna, Bhagavan Prahasan Priyam, Premna Nirikshan Naivo Prekshan Khalu Satam Gatihi. He is Brahmano. Brahmano means Namo Brahmano Devayo Go Brahman Hitaya Cha Jagadritayu Krishnayu Govindayu Namo Namaha. We speak now. So Krishna Brahmanadev. Brahmanadev means those are Brahman and Vaishnava. Krishna ist Brahmanadev. Those are Brahman and Vaishnava. Diejenigen, was Brahman und Vaishnava sein, Bhagavan liebt sie von Herzen, hilft ihnen auch immer. Brahmano Brahmanam Krishna Bhagavan Prahasan Priyam Premna Nirikshanen Naivo Prekshan Khalu Satam Gati. With laughing mood, Krishna is the only support of all those Brahman Vaishnava. That Krishna looking at Sridhama Vipra's face and going to joke with him. Now, looking at the face of Sridhama Vipra and Krishna schaut jetzt auf sie schauen sich gegenseitig an und Krishna sagt mit scherzenden Worten, Bhagavan Vacha. Me bhavata griha. What speaking? Kim upayanam anitam brahman me bhavata griha. Anuyapi upohritam bhaktai premana bhuriyevo me bhavet. Bhuriyapi avakto paritam no me tosaya kalpate. What speaking? Kim upayanam, what donation? What presentation you bring from your home? Mitgift hast du mir denn mitgenommen? Was für Geschenk? Du hast sicher was mitgenommen von zu Hause, sagt jetzt Krishna mit einem Lachen im Gesicht. Kim upayanam, what do you bring from your home for me, hey Brahman? Me bhavata griha, from your house, what you are going to bring? He is feeling shy. Krishna speaking. He is feeling shy. But Krishna speaking, my friend, if somebody is going to bring some very small thing, Krishna sagt ihm, auch wenn ein Freund von mir noch eine ganze Kleinigkeit bringt, dann ist er schon vollkommen zufrieden. Auch was Wertloses mir bringt eigentlich.
Aber wenn ein Going to reicher donate Mann means kommt und big thing. mit falschem I'm not Ego mir einen Koffer voll I'm Geld not auf den Tisch satisfied. You setzt, can mit dem remember. ist er nicht zufrieden. You can remember, I like to, this Krishna, I like to remind you. When Duryodhana going to request, now midday meal is ready. Why not you see? Duryodhana hatten auch eingeladen in Krishna. Aber Krishna in einem Palast und alles goldene Teller und alles war da zubereitet, Speisen, köstliche Speisen. Aber Krishna hat gesagt, no, er hat keinen Hunger und Krishna ist gegangen. Und dort ist er gegangen von dem großen Palast nach in Richtung Hastinapur und er ist dort gegangen zum Vidura. Und Brahma, der was lebt in einem Bhajan-Kutir, in einer Lehmhütte. In the way of my visit darshan of Shuktal. Mane Hastinapur here, from Hastinapur, only 1 hour, 40 minutes journey. You can go to Shuktal. Shuktal means where Bhagavad first observation. So, das ist auch, Babaji Maharaj hat den Ort schon besucht. Das ist das erste Mal, dass Bhagavatam Vortrag wurde am Ufer der Ganga. Das nennt sich Shuktal. I mean, Parikshit Maharaj hearing Shukdev Goswami speaking, that is the place. So I took trouble Parikshit Maharaj hat dort gehört und Sukadev Goswami. Und er ist auch in das Haus gegangen vom Vidu Maharaj. Das ist auch eine brüchige Hütte. Sein Punkt, was er sagen will, Krishna ist gegangen von dem Palast, wo gefragt worden ist, oh, isst doch mit uns. Aber beim Duryodhana hat er nicht gegessen und dann ist er zum Vidurji Maharaj gegangen und dann ist er aber hungrig geworden. So davor hat er gesagt, er hat keinen Hunger, aber jetzt vom Vidura sagt er, oh, er ist so hungrig, gib mir doch bitte was. Und Viduras Wife, die Frau von Vidura, Vidura ist gerade weg gewesen und er hat Bhiksha bettelt, außerhalb im Dorf. Und nachher Vidurani oder die Frau von Vidura hat er mir Bananen gegeben. Und vor lauter Aufregung hat sie ihm die Schale gegeben und hat die Banane weggeworfen. Also sie ist selber verloren in der Liebe zu Krishna. Sie kann nicht wirklich, sie weiß nicht, was sie macht. Und dann hat sie ihm die Schale gegeben und hat die Banane weggeworfen und dann ist er Vidura eingetroffen. Und Vidura Maharaj hat Krishna gesehen, oh, du bist gekommen zu mir. Und sofort hat er eine Ehrerbietung erbracht. Was machst du denn, hat er zur Frau gesagt. Bist du verrückt, du gibst ihm die Schale. Und er hat die Banane weggeworfen. Nachher schaut sie, oh wirklich. Und Krishna sagt, er nimmt keine Banane, er nimmt keine Schale, Bananenschale zu sich. Er isst und trinkt nur Liebe von seiner Gottgewalten. Eating skin, I am only eating, I'm drinking prema, lava. Don't disturb her. This is called Krishna. This is called Krishna. So, das ist der Krishna. This kind of, if we can concentrate in the whole Leela of Krishna, so, wenn wir uns auf das Lila konzentrieren, bei der Barmherzigkeit von Guru und Vaishnava. But most of us going to misunderstand Krishna. Full of love, Krishna. Nachher kann man sehen, was für Person Krishna ist. Even yesterday, I was speaking that Putana, was für ein Charakter so Krishna dangerous, hat. Auch Putana, die Hexe, ganz eine gefährliche Hexe, was sich Gift auf die Brust geschmiert hat, um Krishna zu töten. Krishna going to give him some place. So auch Krishna hat der Hexe eine Stelle geben oder Position als, nicht als Mutter, als Vertreterin von der
Amber, place of Jashoda. sagt man Somebody vielleicht. is speaking So, wrong die Siddhanta. passt auch auf die Kinder, ist nicht Like die wirkliche Jashoda, Mutter, not Jasodama position is rare. Hilfsmutter. That position was not given to. That position was not given Yashodas to Putana. It was given to Position was fostering mother. 100% nicht geben Fostering worden means zu, sometimes we find in ja, any zu house, Putana. baby, some lady going to take care of baby. It's taking care. It's called fostering mother. So this way, Krishna is full of love. Krishna is less interested about what valuable thing. Krishna is less interested about what valuable thing you are going to bring from home. So Krishna ist nicht interessiert, was du für große Geschenke bringst. Krishna schaut auf die Liebe, mit der das geben worden ist. Da, wenn die Kuhhirtenjungen, die geben Krishna die Früchte, was sie selber zuerst kosten und nachher sagen, oh Krishna, kost. In Vrindavan, anywhere you go, all Uchista. So in Vrindavan ist alles Uchista. You laughing, eh? I'm practical experience. In shop, any shop, some small bird entering into the showcase and taking sandesh. Uchista. Brajavasina, hey! They're not speaking. Not speaking. In Vrindavan ist alles Uchista, auch die Vögel, die kommen dort und kosten ein paar Süßigkeiten. So, das ist alles Uchista. Or squirrel going to make it Uchista. I mean, Krishna in different form already taken everything. So, das bedeutet, dass Krishna in verschiedenen Formen hat schon alles gegessen. I have seen myself. In sweet shop, the bird entering. The bird have so confident that the owner can never beat me. Monkey coming in the shop, so die Affen, die Vögel kennen, die Affen, die stehlen, die Samosas und die Süßigkeiten, weil sie wissen, dass der Besitzer ihnen nie was antut. So in Vrindavan zu verstehen, muss man tief und tief in die Philosophie gehen. In Vrindavan sind wie im Ozean, ganz tief unten im Wasser, im Meeresboden, kannst du Juwelen finden. An der Oberfläche sind Wellen und das ist gefährlich, aber unten sind große und wertvolle Diamanten versteckt. Because jewels are all there inside. Follow? All jewel inside. You can get coral, diamond, or different kind of. Also du kannst verschiedene Steine, Perlen, Diamanten, alles finden. That's why it is so costly. Meeresgrund. So we are going deep into water with oxygen and everything, you know. Inside, and to search everything and to take. So you will have to do like this. So, wir müssen auch runtertauchen. So, wir müssen überall suchen nach Krishna Prem. So this way, Krishna is so happy. Krishna speaking, Krishna is less interested what valuable item you are giving for. Krishna is interested about prema. Krishna, der interessiert sich nur für die Liebe, für Prema. Der fragt jetzt eben den Brahmana, oh, du hast doch sicher was mitgebracht von zu Hause. So, Bhagavan speaking, Kim upayanam anitam brahman, me bhavata griha. When putting this question, Krishna watching, my friend become very, very shy. Krishna watching. My friend become very, very shy. Krishna hat gesehen, dass der Freund schüchtern worden ist. Wo das gesagt hat. Und dann hat er gesagt, oh, warum fühlst du dich schüchtern? Hat er zu ihm gesagt. Krishna hat nämlich gesehen, dass er seinen Kopf hängen lassen hat. Und dann sagt er zum Brahmana, oh, jeder, der was zu mir gibt, wirklich, auch wenn es nicht viel Wert hat. Aber wenn man Freund was bringt, über das freut er sich immer. Krishna speaking this. Very important thing. Not that you are poor, you cannot bring anything. Oh, today, Janmashtami, I cannot arrange sweet, I am very poor.
Krishna, der schaut nach der Liebe aus. Sollte nach der Liebe ausschauen. Krishna going to express, Krishna going to unveil this secret Siddhanta. Everybody can think, if there is no money, I cannot worship Krishna. But you know, So Leute denken vielleicht, sie haben kein Geld und wie sollen sie dann Krishna verehren? Aber in Wirklichkeit schaut dann Krishna nur auf die Liebe, mit der man das gibt. Vielleicht hat man kein Geld, vielleicht hat man kein Fahrrad oder irgendwas, dass man große Geschenke machen kann. So in der Brihad Bhagavatamrita hat er auch besprochen, den Brahmana, der was Milchreis gekocht hat. Der hat mental was zubereitet, Milchreis. Und Bhagavan hat es angenommen, weil er eben extern nichts gehabt hat. Aber im Geist hat er einen Milchreis gekocht für Krishna. Und er hat in der Meditation alles gemacht. Er hat einen Reis geholt, hat die Milch aufs Feuer gestellt, hat Zucker reingegeben, Zimt und so weiter. Mental hat er das alles gemacht. Und dann hat er gewartet, bis er fertig ist, bis er Milchreis gekocht ist. Und nachher hat er es auf Stelle gegeben und wollte es opfern. Aber er hat sich jetzt gedacht, der Milchreis, der süße Reis, der ist noch nicht wirklich ausgekühlt, weil Milchreis schon. Hot sweetness you cannot offer. It is written. Hot sweetness prohibited. You cannot offer. Cold. Sweetness should be cold. Curd should be hot curd. Milchreis muss man. Hot curd. Hot yogurt. Hot curd. No, never. Muss man kalt opfern. Hot curd, hot yogurt is poison. You cannot offer. Something is there. We should like chutney. Chutney, you know, sauce. You are taking, making some preparation. If you take hot, prohibited. You are taking chutney, you know, chutney. Hot is not allowed. In Govardhan, Giriraj Govardhan Puja, that day I can discuss. If I can get time. I think I cannot get time because so much big topics are there. No time. No time to look here and there. So that Brahman going to check up. Let me see. So der Brahmana, der schaut jetzt nach, ob der Milchreis schon ausgekühlt ist. Und dann hat er seinen Finger reingesteckt. Aber er hat sich verbrannt. Und Narayana und Lakshmi haben gelacht in Vaikuntha. Lakshmi asking, why you are laughing? Lakshmi hat gefragt, I'm laughing. Why you are laughing? Warum lachst du? Oh, ein Brahmana am Ufer der Godavari, der hat den Milchreis, einen süßen Reis gekocht. And he wanted to test whether cold and hot. He is going to put hand and they will laugh. Brahman opened the eyes and find it's burning. So, und wo dann der Brahmana aus seiner Meditation gekommen ist, hat er festgestellt, dass sein Finger wirklich verbrennt ist. So, obwohl er alles im Geist gemacht hat, hat er dann festgestellt, dass wirklich sein Finger verbrannt war. Und Krishna hat gelacht in Vaikuntha. Eines Tages, wenn wir realisieren, wie liebevoll Krishna ist, dann kann man sich selber nicht mehr stoppen. Krishna ist so anziehend wie ein Magnet. So eben, was er damit sagen will, auch mental, wenn man mental was opfert, so wie der Brahmana, er hat nichts gehabt und okay, er hat nicht extern was kochen können, aber er hat mental was zubereitet und das ist Krishna geopfert. Und Sudama Brahmana denkt sich jetzt auch, den Reis, was ihm die Frau mitgegeben hat, wenn er das Paket jetzt aufmacht. Oh, er ist doch immer so ein Ballast und was werden die sich denken? If somebody going to bring something very small thing, but still
give honor. Bhuri opi, I am become very satisfied. And at the same time, Bhagavan speaking, Bhuri api abhakto puritam namito saya kalpate. If somebody, some rich man, going to arrange something, but no love for me. So reiche Leute, was keine Liebe haben, von denen, das interessiert Krishna nicht. Bei denen möchte er nicht essen und nichts annehmen. After that, the same Siddhanta Vichar as was spoken in Gita. Same Siddhanta. Dort ist das gleiche Siddhanta, kommt jetzt wie in der Bhagavad Gita. The same Siddhanta as was spoken in front of Arjuna. Bhagavad Gita hat das Krishna schon vom Arjuna gesagt. Dito, the sloka. Patram puspam phalam toyam jome bhakta prajachati tadaham bhakti upuritam asnami prayatatmana. Right? Same sloka. Same. Just copy. So ist dasselbe Vers, den haben sie dort verwendet jetzt. Same thing Bhagavan speaking, that im Srimad Bhagavatam ist jetzt auch in dem Kapitel, kommt auch der Vers von Patram Pushpam Phalam Yome Bhakta Prayachati Tattam Bhakti Uparitam Ashnami Prayatatvam. So, wenn jemand mit Liebe was opfert, egal ob es ein Blatt ist, eine Blume oder eine Frucht oder ein bisschen Wasser, Krishna wird es akzeptieren. Sofort akzeptiert er das. Without delay, immediately I go to accept. Oh, so nice thing. But in material life, you find somebody going to bring something good, that, oh, what is it? If some poor relative going to bring something very cheap, you keep there. Aber in der materiellen Welt ist es umgekehrt. Wenn jemand viel bringt und wirklich ein Verwandter, der bringt zum Beispiel jetzt ein großes Geschenk, er kauft was weiß ich, materielle Dinge. Aber wenn jetzt jemand kommt, der Verwandter, der was ein kleines Geschenk macht, dann denken sich die meisten, oh, was soll ich mit der Kleinigkeit anfangen? Aber Krishna hat so viel Liebe in sich, dass er wirklich alles, jeder, der was auch nur kommt mit einer Kleinigkeit, das nimmt man wirklich vollkommen mit Herz auf. Das ist Krishna, das ist der Gegensatz zu der materiellen Welt. If somebody going to bring some fruits, flowers, leaf, water, anything, whatever. Alles, wenn man Blumen bringt zum Krishna, ein bisschen Wasser oder Früchte und die Möglichkeit Hingabe mir darbringt, nachher sagt Krishna, 100%ig wird er das annehmen. Sofort kommt er wird hinlaufen zu dem Ort und wird es kosten und annehmen. So, wenn man wirklich das Herz von Krishna verstehen würde, das Herz von Nityananda und Gauranga, wir würden verrückt werden. In Vrindavan ist eine Frau, Pishima ist eine Tante in der Nähe von Bankhandi Mahadev. Oh my God, Bankhandi, you know Bankhandi Maharaj? Bankhandi is a place where Gopeshwar Maharaj appeared. Bankhandi ist dort, ist Gopeshwar Mahadev erschienen. Sanatan every day going, Sanatan jeden Tag. Sanatan going to give water and belpata. Der hat Wasser gegeben und Belpata, Gopeshwar Maharaj. um Gopeshwar Mahadev zu verehren. Das ist eine lange Distanz. So, durch einen Dschungelweg hat er da gehen müssen. Und eines Tages hat Gopeshwar Mahadev gesagt zu ihm, oh Sanatan, du nimmst dir jeden Tag die Schwierigkeiten auf sich, um mir Wasser zu bringen und Belpata, so. Hat er gesagt, die Schwierigkeit möchte ich da unterlassen und du kannst mich in der Mitte treffen, in Bankhandi. Dort werde ich erscheinen auf Bankhandi Mahadev. Und auf dem halben Weg hat er sich dann manifestiert und dann
bis Sanatana Goswami immer dorthin. Vrindavan zu der Zeit war alles Waldgebiet. So, es ist nicht so wie heute, dass Häuser und eine Stadt draus wurden. So, Shivji hat zu ihm gesagt, dass jetzt muss nicht mehr so lang gehen. Auf der Hälfte hat er sich manifestiert. So. Und in der Nähe von Bankandi Mahadev gegenüber ist der Tempel, ein kleiner Tempel. Und das ist Pishimar Gauranitai. Pishimar Gauranitai means paternal auntie, Krishna and Balaram. Follow. Paternal auntie. So Tante von Krishna und Balaram. She is worshipping Gauranitai in deity. Und die verehrt Gauranitai. Sometimes it will take in lap, kissing. Someday Gauranitai going küsst sie auf den Schoß und manchmal geht Gauranitai auswärts und sie fragt ihn, oh, hey, wohin wollt ihr gehen? Bleibt's da, geht's nicht raus. Jetzt regnet's, ihr werdet euch erkälten. Und aber Gauranitai ist dann rausgegangen und die Tante hat gesagt, oh, wer kümmert sich um euch, wenn ihr Erkältung habt? Und Gauranitai haben im Regen außen gespielt und jetzt sind sie zurückgekommen mit einer Erkältung. Und die Deity, die haben jetzt einen Schnupfen gehabt und ihnen ist die Nasen geronnen. So sie hat dann Sie hat dann das Kleidungsstück genommen und hat die rinnende Nase abgewischt. Aber die Deity, die wird mit dir nicht sprechen und dir sich nicht so ergeben, sondern das passiert nur mit ganz inniger Liebe, ganz tiefer Liebe. So, Liebe ist die einzige Möglichkeit in der ganzen Welt. Aber wir mit unserem versteinerten Herz sehen dort der Deity aus Holz aber der Deity kann sprechen und gehen und spielen, aber mit uns macht sie das nicht, weil wir eben so hartes Herz haben. Aber Bhishma, die ist bekannt für das, dass sie sich so um Gauranitai gekümmert hat, dass sie mit ihnen gesprochen hat und die passte, was ihm passiert ist, was Maharaj erzählt hat. Tadaham bhakti uprahritam asnami prajatatmana. Krishna can take fruits. Krishna how Krishna can take flowers and leaf? It's impossible. Vishwanath Chakravarti, no. Vishwanath Chakravarti writing in commentary, not there. Krishna is right. Leaf can take, yes. Flower, yes, can take. Out of love. Like just now I told you, na, Krishna going to take the skin of banana. Also Krishna nimmt alles aus Liebe, er hat es kurz gesagt, dass er die Schale nimmt. When somebody out of tremendous love going to give some water, sagt dazu im Kommentar, dass wenn jemand ein bisschen Wasser gibt, sie dann immer ein paar Kola-Weche. Shidhar, Kola-Weche Shidhar. Are broken pot. So, Mahaprabhu hat auch aus einem gebrochenen oder einem kaputten Becher getrunken. How wonder? Water is there, not even offered. In Siddha, a courtyard, in the courtyard of Siva, so, auch in dem Vorhof von Srivas, dort ist auch ein Wasserdopf. So, er füllt das Wasser jeden Tag auf und er hat einen Becher, der was aber Löcher hat. Und Mahaprabhu kommt dort und trinkt aus dem Becher.
Mahaprabhu ist gekommen und hat gesagt, ja was, du hast was, du hast einen Schatz vergraben, du hast einen Schatz innerlich, du bist in Wirklichkeit sehr, sehr reich, sehr, sehr reich, obwohl es eigentlich extra noch Bettel ist. Oh, du zeigst noch aus, ich weiß, dass du reich bist. Und Mahaprabhu sagt, eines Tages werde dein Reichtum aufzeigen, was du im Herzen hast. Mahaprabhu hat mit ihm geschätzt, aber das ist die absolute Wahrheit dessen, weil Sridhar Maharaj hat tiefe Liebe zu Krishna im Herzen gehabt und das ist der wirkliche Reichtum. Sridhar hat das Wasser auch nicht geopfert. So er trinkt das und Chaitanya Mahaprabhu hat das Wasser getrunken. Aus demselben Becher als wie Sridhar. So das ist die Liebe, was Chaitanya Mahaprabhu im Herzen hat. Obwohl es ein kaputter Becher ist, mit vielen Löchern. You can say, Maharaj, there can be some infection. Corona or liver, stomach problem, I cannot take. Normal kannst du denken, oh, das ist ein alter Becher, das sind vielleicht alle möglichen Bakterien, aber I take all water. I never think it can be very stomach problem. Hey, what was that? Let me die. What I can do? Traveling like mad. Sometimes it happens so. You don't know. Wenn Babaji mal reist oder Balka macht dort, sagt er, da macht er sich auch keine Sorgen, da kann er nicht schauen, von woher das Wasser oder das Wasser kommt. Er trinkt einfach alles, was er kriegt. Dort. I asked Bhujavasi how to cross. There is a boat. No, Baba. Oh, Baba, not here. It is 1 kilometer. You have to go 5 kilometers there. You can. Then how I can go back? Now evening time. Acha, I can. Oh, you can cross this canal. Canal I can cross. There's very water, big water. And finally, he is going to show me with buffalo Baba, with buffalo, some man going. You follow him. You can cross. With buffalo, it happens in my life. Babaji auch in Vrindavan hat einmal einen Kanal überquert. Oder da war so ein Fluss dazwischen, ein Kanal. Und die Brajavasis haben ihm gesagt, geh dem Büffel nach. Und er ist dem Büffel nachgegangen. Er ist ins Wasser gegangen und ist dann, hat dann den Fluss überquert. Und dann ist er weitergegangen, ganz nass. No snack. But the water raining, total utter body. I have no cloth so that I can change somewhere with clothes. Auch in Vrindavan ist er öfter unter Regen gestanden. Oder er hat ja keine Kleidung mehr gehabt. So you'll have to depend upon Krishna fully. So, dann hat er teilweise keine zweite Kleidung mit gehabt. Er hat mit der nassen Kleidung weitergehen müssen und hat dann ohne Kleidung schlafen müssen. Or sterilized food, everything. You have to depend upon Krishna. So, du musst dich auf Krishna verlassen in Vrindavan. So, you will have to depend. You will have to depend. Sometimes it happens so, there is no place. Now dark already, I cannot go out. Where to go? Somebody with this temple, Baba, night time you can stay. But there is Mayavadi temple. Almost Mayavadi, not openly Mayavadi. I know they are Madhava. Okay. One Hanumanji Maharaj is there in the veranda. I go and make seat. Baba, you can take prasad. I am not hungry. I am not hungry. They are asking, Baba, come. Chapati ready, everything. Actually, I am not hungry. My stomach problem is bad. You take. Whole day without any prasadam, fasting. So manchmal ist er auch in Vrindavan gewesen und hat da schlafen müssen in manchen Tempel von Mayavadis. So, war keine andere Unterkunft. Und dann hat er halt dort geschlafen. Und auch wenn sie ihm dort dann gefragt haben, oh, Essen ist fertig, dann hat er gesagt, nein, er hat Bauchschmerzen, er kann nicht essen. Weil von Mayavadis kann man nichts essen. Und dann hat er den ganzen Tag halt gefastet. So
Aber du musst dich eben auf Krishna verlassen. If I go on speaking my experience of Also Babaji Maharaj hat so viele Erfahrungen in Vrindavan gemacht, ganz liebevolle Erfahrungen. In Vrindavan für lange Zeit ist er nämlich ein Wandermönch gewesen in Vrindavan. Aber jetzt hat sich sein Leben verändert. Jetzt hat er die Rolle als ein Prediger angenommen. Und das ist jetzt wichtig, das Ganze weiterzugeben. So, Vishwanath Chakravarti was speaking, well, it is good. Out of love, Krishna can take all fruits and flowers, everything. Patram, pushpam, phalam, toyam, jome bhakta prajachati. Tadaham bhakti upuritam ashnami. Ashnami means eating, taking. Prajatatmana. This way. Right? Vishwanath Chakravarti is right. Krishna can take even skin or banana or flower. So Bhatram, Pushpam, Phalam, so Krishna kann alles essen, wenn es mit Liebe geopfert wird. Auch wenn es eine Blume ist oder eben die Bananenschalen von der Vidur. Rani. That the Brahman going to shrug, you know, shrugging of head, shrugging. It's called shrugging of head. So der Brahmana hat dann seinen Kopf gesenkt. The head, going to bend the head out of sight. Weil er eben schüchtern war. Is ashamed. Itukta. When Bhagavan going to speak this way, Itukta. Itukta yopi diyo tasmai viritaha pataye sriyaha prithuk prasritim rajanna prajachat abahang mukha. He become very shy. So er hat sich schüchtern gefühlt, seinen Kopf gesenkt und hat nichts gesprochen. Krishna hat ihm gesagt, auch Kleinigkeit, was zu mitbringen. Das nimmt er an. He thinking how I can give. Impossible. That's why it is written. That's why it is written. Itukta yopi. Even after Krishna going to break his shyness by this speech, even Krishna going to break his shyness by his speech. Okay, somebody can bring something, I can accept. Still, the Brahman not going to open, not going to look at Krishna. They become very shy. Der Brahman ist ganz schüchtern gewesen und hat sich gedacht, das Kleine, das ist das kleine Mitgift, was ihr habt, das Geschenk. Oder den flachen Reis, so, er hat sich nicht getraut, das jetzt rauszunehmen, weil er gesehen hat, wo Krishna lebt, in so einem großen Palast. Rukminipati, husband of Rukmini. Lakshmipati. Lakshmipati, no? Rukmini is the Lakshmi. So, Rukmini ist Lakshmi Devi. Lakshmi Devi war auch mit Krishna im selben Palast als Rukmini. So, und er hat sich gedacht, wie kann er dann das geben, dem Lakshmipati? So, er kann das nicht geben, sagt er. What written? Ituktayo pidijastasmai viditaha prataye sriyaha prithuko pasritam rajan na prajachat avang mukha. He cannot give. He is keeping silent. So, er kann das nicht geben. Er ist einfach still. Bhagavan ist der Höchste und sitzt im Herzen von allen. Sarvabhutatma. Sarvo bhutatmadik shakshad tasyagamano karanam Vigyaya chintayat nayam Sri Kamo ma bhajatpura Sarvo bhutatmadik shakshad tasyagamano karanam Vigyaya chintayat nayam Sri Kamo ma bhajatpura. Krishna is sitting inside your heart as super soul. So Krishna sitzt im Herzen als Überseele. Krishna is sitting inside her. Krishna thinking. Krishna denkt, oh, my friend,
Mein Freund, mein armer Freund, er ist wirklich nicht arm, er ist reich, weil Krishna Prem hat. Er denkt, er ist arm. Never before in whole life, he has done his bhajan with some expectation. Ever, all the time in his whole life, he has been. So alles Bhajan, was er sein ganzes Leben ausgeführt hat, hat er nie gemacht, dass er sich irgendwas erwartet hat von mir, sagt Krishna. Das ganze Leben hat er mir verehrt, ohne dass er irgendwas sich wünscht. Vielleicht kommt er heute auf den Rat von der Frau, aber er hat sich selber hat in Wirklichkeit keinen Wunsch, was zu bekommen. So Krishna sagt hier dann, er muss den Reis annehmen, sagt Krishna. Er wird ihn wegnehmen und er isst ihn. Und wenn er den Reis isst, dann gib ihm alles. Vermögen. Ein wirklicher armer Mann zum reichen König geht. Wenn so eine arme Person sich jetzt mit dem König trifft, dann fragt er den König, ob du ein bisschen Asche hast, um seine Butcherartikel zu waschen. Und dann sagt, oh Dummkopf, als König, für Asche kannst du doch überall hingehen, du musst nicht zu mir kommen. So, warum kommst du zu mir? So, das ist dasselbe. Wir machen Krishna Bhajan und wir denken uns, so viel Geld kann man durch das erreichen, aber das ist nicht Bhajan. Das ist wie wenn man König nach Asche fragt. You can become dacoits. Outside, thief and dacoit can cut your throat. People are not going to attack me because I have no money. So. Only Gosala, that is made by Bhagavan. Okay, somebody coming, take Madhukuri, what I can. If lot of money there, so, wenn viel Geld da ist, dann muss man sich ständig Sorgen machen, wo versteckt man das, wo kaltet man das auf, wo bewahrt man das auf der Bank oder... Aber er sagt, er hat kein Bankkonto, er hat gar nichts, er ist nur vom Bhagavan abhängig. So, jeden Tag wird er versorgt mit der Bhajabatis und das langt ihm. Das ist ausreichend. So, wenn du zum König gehst und ihn nach Asche fragst, dann lacht der König, oh, die Asche, die kannst du doch überall anders auch geben, warum bist du zu mir gekommen? So dasselbe ist mit Krishna. So Babaji Maharaj selber, er sagt, er hat kein Geld gehabt, er hat das zu Fleiß gemacht oder bewusst gemacht, dass er ohne Geld nach Vrindavan gegangen ist. Und dann ist er so durch die Wälder gereist. Und dann hat er das alles realisiert, wie Krishna wirklich da ist für ihn. Now I can realize, that is why. I used to lead this kind of life. This gives me realization. That Krishna is there, looking me, so das Leben hat ihm die Realisationen gegeben, dass er gesehen hat, dass wirklich Krishna hinter ihm steht. Sarvo bhutatmudrik shakshat tasya gamano karanam Vigyaya chintayat nayam Sri Kamama bhaja pura. He has been doing his bhajan without any desire. So, der Brahmana Sudama hat immer Krishna verehrt, aber ohne dass er irgendeinen Wunsch hat, sondern nur für Krishnas Freude.
Somebody coming with bundle of money to me. Purushottam Vrata. Maharaj, you keep. What I can do? You Auch keep. wenn Leute mit viel Geld kommen, sagt Babaji Maharaj auch, oh, er hat keine Zeit, das jetzt zum Zählen und kalt ist mit dir, behalte es. So, behalte es du für mich. Du bist meine Mutter, du kümmerst dich um mich. Sarvo bhutat mudrik shakshat tasyagamana karanam vigyaya chintayat nayam sri kamo ma bhajat pura. Previously he never done bhajan. Previously he never done my bhajan with some expectation. Now it's So Krishna sagt, der Brahmana, der hat niemals Bhajan ausgeführt mit irgendeinem Wunsch im Herzen. So, heute ist die Zeit schon wieder um. Morgen geht es dann weiter, dass Krishna ihm das Tuch aus der Hand reißt und nachher das Geschenk eben aufmacht. Sariram vasu vijnanam karma gunana asuno gurvarte dhare jastu shasishaha netarasitaha vanchakalpadurvasya kipasindhu vajat patitanam pavanabho vaishnavabhyo namo. Try to realize all Shastra Siddhanta, everything, you should realize very, very carefully. So you will have to, then you can discover yourself in the ocean of prema. If you go on hearing Bhagavatam this way, someday you can discover that you are already in the ocean of prema. This way you have to hear. Very carefully.